Hey, wow! Gestern habe ich einen Köderwagen gesehen. Der ist an unserem Haus vorbeigefahren und hinten drauf bei diesem Wagen sind eine Frau und ein Mann gestanden. Also genau dort, wo sie den Köder in den Lastwagen rein tun. Also das hat so cool ausgesehen. Echt? Die stehen einfach hinten drauf. Das ist ja mutig. Wow! Was kann ein Abfallwagen denn alles? Ja, also die Köderexperten, die holen den Abfallcontainer, also den Köder. Die Container, also Abfallcontainer, hängen sie hinten am Wagen und dann lüpft die Maschine den Container auf und kippt den Köder in den Köderwagen rein. Dem zuzuschauen, war im Fall richtig spannend gewesen. Hat die Maschine wirklich die ganze Tonne offen? Das ist ja mega stark. Und was passiert denn mit dem Abfall? Im Köderwagen innen hat es eine Presse. Und die Presse drückt den ganzen Köder zusammen. So passt viel mehr rein. Und die Presse, die sieht so ein bisschen aus wie ein grosser Schieber, der einfach alles in dem Köderwagen schiebt. Wow! Und der Abfallwagen ist dann voll mit Abfall. Das muss ja mega fest stinken. Ja, also, schmecken tut es schon nicht wirklich fein. Aber der Köder, der ist in einem riesigen Behälter. Und der Behälter ist ganz hinten im Wagen und zwar geschlossen. So kann der Gestank nicht so gut rauskommen. Verstehst du? Und vorne nachher, dort hockt die Fahrerin. In einem sauberen und ganz gut schmeckenden Fahrerhaus. Wow, das tönt echt schlau. Aber was passiert mit dem Abfall, wenn der Wagen ganz voll ist? Wenn der Wagen gefüllt ist, dann fährt der Köderwagen zu einer Müllhalde oder zu einer Abfallverbrennungsanlage. Dort wird der ganze Abfall ausgeladen. Und gewisse Köder, also Plastik und Papier, die kommen hier noch raus und die werden dann recycelt, also wiederverwendet. Das ist wichtig und gut für die Umwelt. Wow, das ist toll. Der Abfallwagen hilft also, dass die Stadt sauber bleibt. Aber wie sieht denn so ein Abfallwagen genau aus und was hat er alles? Also vorne in der Kabine, dort hockt die Fahrerin oder der Fahrer. Hinten hat es eine grosse Klappe mit der Presse und so Höken, wo die Köderwagen dran gemacht werden können. Häufig hat der Köderwagen auch spezielle Lichter, die blinken. So sehen alle Menschen, wenn der Köderwagen kommt. Also fast wie ein Polizeiauto. Das ist schon noch cool, oder? Und die Arbeiter und Arbeiterinnen, die hinten drauf stehen, die haben ganz sicher viel Spass. Die fahren ja einfach so mit. Das ist denn cool, wow! Ja, das habe ich aber auch mega cool gefunden. Sie kommen runter, holen die Container, hängen sie dran, nehmen sie weg und kommen wieder hoch. Die sind echt schnell und stark. Weißt du, was ich jetzt gerade denke, Mau? So Abfallwagen sind richtige Helden. Ohne die würd's überall nach Abfall stinken und es wär total dreckig. Ui, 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 ui. Ganz genau. Ich finde, die Müllmänner und Frauen, die haben einen richtig wichtigen Job. Dank diesen fleissigen Menschen ist es viel sauberer. Und der Köderwagen hilft beim Saubermachen und beim Sauberbleiben. Mau, ich habe eine Idee. Lass uns Müllarbeiterinnen werden. Ich will auch hinten auf einem Abfallwagen stehen und die Hebel ziehen und auf den Knopf umdrücken. Ja, ich will mit dem Köderwagen fahren und die Lichter brennen und die Presse hinten steuern. Wir zwei zusammen, wir wären die besten Müllsammler von der ganzen Stadt. Und alle würden uns zuwinken, weil wir die Stadt sauber machen. Das wär ja wirklich toll. Wow! Ja, und wir zwei wären Abfallhelden mit unserem eigenen Köderwagen. Ole Duli, Duli, Duli.